Was machst denn du? Backst du en Kuche? Ich mach keinen Kuchen. Ich tät den großen Korkenzieher suchen. Sag einmal, Rudi, weißt du nicht, wo der ist? Ah, magst du en Prosecco-Kuche? Ich mach keinen Kuchen, das hab ich dir doch grad gesagt. Ja, aber heit is doch Muttertag. Da gibt's immer en Kaffee und en Kuche. Ja, den gibt's heit bestimmt irgendwo. Gehst zum Jägerwirt, du, mit dem haben wir schöne Auswahl. Ja, wieso jetzt Wirt? Was ist denn mit unserem traditionellen Muttertagskaffee? Fällt heit aus. Ja, aber wenn Kinder kommen? Hä? Siehst du das? Sind schon da. Nix Kinder, denen hab ich abgesagt. Das ist Christina und Kerstin. Wir gehen heit im Brauereigasthof zum Feiern. Ja, und vorher möchten wir noch ein bissel vorglühen, wenn ich den vermaledeiten Korkenzieher endlich finden tät. Im Schublad unterm Fernseher is er. Mei, was tut er denn da drin? Ja, und ich soll jetzt ganz allein daheim hocken? Ja, hast du Muttertag? Nein, aber ich könnt ja. Na, du kannst derweil durchsauen alles und Spülmaschine ausräumen. Das mach doch ich auch, wenn du am Vatertag unterwegs bist. Ah, Rudi, noch was, du brauchst da nicht warten auf mich. Ich weiß nicht, wann ich heimkomm heit. Ja, geht's noch? Hat man denn jetzt als Mann gar nix mehr für sich allein? Müssen jetzt die Weiberleit schon alles die nachmachen? Fällt ja grad noch, dass mein Leiterwagel mitnimmt. Du, noch was, sag einmal, weißt du, wo das Leiterwagel ist? Weil die Mädels haben einen Kasten Bier dabei. Ja, und der ist schwer zum Schleppen. Ja, was? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.